Menschen, die darunter leiden, dass die Zeit, ja, dass ihr Leben sich in ihrem Gesicht zeigt, kann man nur raten, sie sollten dazu stehen, dass sie älter werden. Das Alter hat seine eigene Schönheit. Es widerspricht der Schönheit, wenn sie künstlich hergestellt ist. Ein glattgezurrtes Gesicht eines alten Menschen wirkt eher peinlich. Solche Menschen tragen nur noch eine Maske zur Schau. Doch hinter der Maske spürt man die Leere, die einem da entgegenkommt. Da ist es ehrlicher, zu seinem Altsein zu stehen. Mein Gesicht ist immer dann schön, wenn ich ganz darin bin, wenn ich ausgesöhnt bin mit mir selbst. Das ist meine Aufgabe, Ja zu sagen zu mir selbst, dankbar zu sein für das Leben. Diese innere Haltung wird dann die Schönheit bewirken. Dann wird aus meinem Gesicht etwas ausstrahlen, das den Menschen gut tut. Wir sehen es einem Menschen an, wenn er verbissen ist, unzufrieden, enttäuscht über sich selbst und über die Welt, die ihn nicht mehr so hofiert wie früher. Alt werden ist eine spirituelle Herausforderung. Wenn ich die innere Schönheit meiner Seele entdecke, den Reichtum, der, wie Jesus sagt, in uns ist, dann werde ich auch nach außen eine gute Ausstrahlung haben. Dann ist es nicht mehr so wichtig, ob ich Falten im Gesicht habe. Entscheidend ist, ob aus meinem Gesicht Dankbarkeit, Gelassenheit und Heiterkeit strömen oder aber Gram, Unzufriedenheit, Klage und Verbitterung. Allerdings gehört zum Älterwerden durchaus, dass ich meinen Körper pflege. Es gibt alte Menschen, die die Körperpflege vernachlässigen. Sie sehen verwahrlost aus. Sie merken gar nicht, dass von ihnen ein unangenehmer Geruch ausgeht. Solche Menschen meiden wir lieber. Den Körper pflegen soll jedoch aus Liebe zum eigenen Leib geschehen. Wer gegen seinen Leib wütet und ihn gewaltsam auf Jungtrimmen möchte, dem wird der Leib immer wieder einen Strich durch die Rechnung machen. Er wird trotz aller Bemühungen die Spuren des Alters nicht verdecken. Wer jedoch seinen Körper liebevoll pflegt, weil er gerne in seinem Leib wohnt, der strahlt auch innere Schönheit aus.